Im ersten Teil habe ich euch gezeigt, wie ich aus ein paar Lampen, einem Ultraschallvernebler, einem Lüfter und einer Brotbüchse einen Wasserdampfkamin gebaut habe. Um meine amateurhaften Bastelversuche zumindest auf den ersten Blick ein wenig vertuschen zu können, habe ich im zweiten Teil aus einem Fernsehkarton, Zeitungspapier und ein bisschen Wandfarbe versucht, einen kleinen Zimmerkamin zu bauen. Und in diesem dritten und letzten Teil meiner Wasserdampfkamin-Testreihe baue ich jetzt noch eine kleine Holzabdeckung obendrauf. Willkommen zum dritten und auch letzten Teil meiner Wasserdampfkamin-Testreihe. Für alle Neuankömmlinge an dieser Stelle auch noch einmal der Hinweis: Die Verlinkungen zu allen entstandenen Videos aus diesem Projekt findet ihr unten in der Videobeschreibung. Allen Nachbastlern würde ich speziell das Video Die Grundlagen des Wasserdampfkamins ans Herz legen. Dort gehe ich noch einmal speziell auf alle Stolpersteine ein, die euch beim Bau eines solchen Wasserdampfkamins auf die Füße fallen könnten. So, nun aber zu meiner Holzabdeckung. Ja natürlich, ich hätte hier auch einfach nur ein paar getrocknete Holzstückchen zusammenkleben und sie als Abdeckung nutzen können, aber irgendwie habe ich nur Spaß an solchen Projekten, wenn sie wirklich ausgefallen und aufwendig sind. So, bevor ich mit der Abdeckung beginnen kann, muss ich zunächst alle Maße samt Aussparungen für die Grundplatte ermitteln. Diese übertrage ich dann auf ein stabiles Pappestück und schneide sie mit einem Cuttermesser aus. So, kurze Anprobe. Ja, passt. Die Aussparung für den Lüfter bekommt noch einen zusätzlichen Schutz, damit der austretende Wasserdampf nicht Gefahr läuft, von dem Lüfter wieder angesaugt zu werden. Um die unebene Fläche von echter Asche in einem Kamin zu imitieren, reiße ich mir ein paar Zeitungsstücke ab, knurke sie etwas zusammen und klebe sie mit Heißkleber auf meine Grundplatte. Das Ganze muss jetzt nicht wirklich festsitzen, ich brauche halt wirklich nur eine schöne unebene Grundstruktur. Jetzt wird das Ganze zu einer Fläche verklebt. Den Kleber rühre ich mir aus herkömmlichen Tapetenkleister und etwas Holzleim an. Damit die Grundplatte aber schon im Vorfeld eine schöne dunkle Aschefärbung bekommt, gebe ich gleich noch ein wenig schwarze Wandabtönfarbe direkt in den Kleister. Um die unebene Fläche der Zeitungsfetzen ineinander verschwimmen zu lassen, nehme ich mir zunächst ein paar Taschentücher und zerlege sie in ihre einzelnen dünnen Papierlaken. Nun klebe ich sie mit meinem eingefärbten Kleister auf die Oberfläche der Papierfetzen. So, meine Grundplatte ist also optisch erst einmal komplett mit Asche überzogen. Die Trocknungszeit beträgt, je nachdem wie dünn euer Kleister ist und wie viel ihr davon aufgetragen habt, 24 bis 48 Stunden. Und wie bereits mehrfach erwähnt, dieses ganze Projekt hier ist in erster Linie ein riesiger Test, bei dem ich ein paar Ideen für spätere Projekte ausprobieren wollte. Wer jetzt hier also Wert auf Details legt, könnte die Grundplatte natürlich noch einmal mit weiteren dunklen Schattierungen überziehen, um sie noch ein wenig realistischer wirken zu lassen. Für meine Zwecke reicht das aber erst einmal völlig aus, deswegen springe ich hier schon zum nächsten Schritt. Dazu bin ich in ein angrenzendes Waldgebiet gegangen und habe ein paar herumliegende Stöckchen gesammelt, die sich optisch für meine Holzabdeckung eignen würden. Achtet am besten darauf, dass ihr das Holz nicht unmittelbar nach einem Regen aufsammelt, so wie es bei mir der Fall war, sonst müsst ihr es natürlich erst einmal trocknen lassen. Beim Aufkleben der einzelnen Äste kommt es auch wieder darauf an, wie detailverliebt ihr seid.
Ich habe mit der Heißklebepistole zunächst erst einmal kleinere Stöckchen auf die Grundplatte geklebt. Damit die kleinen Äste optisch besser mit der dunklen Grundplatte verschmelzen, habe ich einzelne kleine Stöckchen noch einmal mit meinen schwarzen Papiertaschentüchern überzogen. Als dritte und letzte Schicht habe ich jetzt die größeren Äste und Zweige aufgeklebt. Und wie gesagt, je nachdem wie viel Zeit ihr investieren wollt und wie detailverliebt ihr seid, hättet ihr hier jetzt noch weitere kleinere und größere Äste aufkleben und mit unterschiedlichen Schwarz- oder Brauntönen verblenden können. Und so sieht die fertige Holzgrundplatte jetzt aus. Und hier nochmal zur Vollständigkeit der komplette Kamin. Ja, das war's von meiner Seite. Alle Videos zu meinem Wasserdampfkaminprojekt findet ihr geordnet unten in der Videobeschreibung. Ich hoffe, ihr habt viel Spaß beim Nachbauen. Wenn ihr Freude an solchen etwas ausgefallenen Bastelideen habt, dann könnte es sich für euch durchaus lohnen, meinem Kanal mal ein kleines Abo dazulassen. Fragen oder Anregungen könnt ihr gerne unten in den Kommentaren loswerden. Ansonsten sage ich Winke, Winke und Goodbye. Danke für eure Zeit. Bis zum nächsten Mal. Ciao.